Das erste Date des Abends steht. Soeben hast du dir einen Schnaps bestellt und lässt die Hüften magisch reißen. Oder hast du vielleicht gar keine Hüften unterm Stoff, hast du dich jemals frei, das heißt, in dem es schnappt gesehen wird, also braucht dich noch. Das Leben und das Volk, sagst du, am Volk verzweifelst du, schennt sich das Volk für seine Hüften. Eben.